Brauchen Engel Sicherheitsgurte? Oder? Ich habe sowas noch nie gesehen. Ich könnte mich wirklich krumm lachen, als ich dieses Bild gesehen habe. Entdeckt auf einem Friedhof, auf dem ich unterwegs gewesen bin, stand da dieses Auto und ein Sicherheitsgurt um eine Engelfigur gelegt. Naja, wir kennen ja diese Sprüche. Fahr nicht schneller, als dein Engel fliegen kann. Und ganz egal, was wir von Schutzengeln halten, so das Konzept von nicht alleine sein, dass jemand auf mich aufpasst, das ist ja etwas sehr Wünschenswertes und Gutes. In der Bibel ist in der Tat die Rede davon, dass Gottes himmlische Wesen Menschen begleiten. Weniger, um sie vor allem Schaden zu bewahren. Viele können ganze Lebensgeschichten davon erzählen, wo Schutzengel versagt haben, sondern als Boten dieses Gottes. Und ab und an dann eben auch als die Menschen hilfreich zur Seite stehen. Und die Sommerzeit, in der wir jetzt mittendrin sind, ist eine Zeit, wo ganz viele Unfälle passieren. Nicht wahr? Weil Menschen nicht mehr den gewohnten Arbeitsrhythmus haben, weil Kinder nicht mehr den Schulrhythmus haben oder die Kita, passieren ganz ungewöhnliche Sachen. Und da finde ich das doch irgendwie gut, wenn wir uns gemeinsam nochmal daran erinnern, passt auf in den kommenden Wochen und Monaten, wenn ihr unterwegs seid oder zu Hause, im Schwimmbad, am Meer, im See oder mit ungewohnten Sportarten, die man nur im Urlaub macht, dass alles gut geht, dass nichts schief geht. Mutet eurem Schutzengel nicht zu viel zu und vertraut in all dem darauf, dass der lebendige Gott bei euch ist, wenn wir entspannen, wenn wir Urlaub haben, wenn wir das Leben einmal anders genießen können. Gottes Segen für diese ganz besondere Zeit des Jahres.